du im Fluche mich anfassest, König, red ich so. Nicht mordet ich, nein, nicht kann ich den Mörder zeigen. Sucht man aber nach, muss Phöbos Botschaft sagen, wer's getan hat. Recht sprachest du, doch nötigen die Götter. Wo sie nicht wollen, kann nicht ein Mann, auch nicht einer. Das zweite möchte ich sagen, das mir dünkt. Ein drittes auch, versäum's nicht, dass du schwiegest. Am meisten weiß hierin vom König Phöbus Tiresias, der König. Wenn den einer fragt, am deutlichsten, o König, könnt er's hören. Nicht hab ich dies, wie träge, dies auch nicht versucht. Ich sandt auf Kreons Rat zwei Boten, und lang schon wundert man sich, dass er ausbleibt. Auch sind die anderen längst umsonst, die Worte. Wie sind sie dies? Denn alle Worte späh ich. Man sagt, er sei von Wanderern getötet. Ich hört es auch, doch den sieht niemand, der's gesehen. Doch wenn von Furcht er mit sich einen Teil hat und deinen hört, er hält nicht solchen Fluch aus. Der, wenn er's tut, nicht scheu hat, scheut das Wort nicht. Doch einer ist, der prüft ihn. Diese bringen den Göttlichen, den Seher, schon daher, der Wahrheit innehat, allein von Menschen.